Euch! Willkommen miteinander zu einer neuen Folge, neue Serie. FIFA 17 ist da und wir sehen da schon das erste, The Journey, featured in the wo neu ist, dann eben das Ones to Watch, das ist sogenannte Karte von der neuen Spiele, wo transferiert sind, auch mit, dabei ist der Embolo, wo wir hoffentlich mal werden holen. Und dann Team der Woche, wo schon mal gekommen ist. Und dann eben Spiele, da sehen wir mal, Ultimate Team kann ich euch schon mal zeigen. Da bin ich jetzt schon mal drin gewesen, haben wir ein Spiel gespielt, ich weiß nicht. Jedenfalls habe ich alle Packs aufgemacht, die ich hatte, und mal das Team mal aufgemacht. Ich habe noch kein Münz, also kein Spieler so weit gekauft. Eben, das ist neu, es ist bis zum 10. Oktober kann man die 23 Spieler kaufen. Und das Wichtige von den 23 Spielern, wir sollten die immer behalten. Ich zeige dir das, schau. Aha, anscheinend unterbrochen, okay, aber egal. Jedenfalls, ich zeige es euch schnell da. Da ist es. Genau, das sind alle Spiele von Ones to Watch. Ah, jetzt zeigt mir egal. Das heißt zum Beispiel, wenn ich jetzt einen Pogba ziehe und der bekommt jetzt Team of the Season 95er, dann tut sich die Karte da automatisch auf 95 also das ist wichtig für euch zum Wissen vielleicht. Und mit dabei ist der Embolo, aber auch, was ich würde sagen, interessant sind sicher der Dembele, der zum Team of the Season wahrscheinlich kommen wird, Ende Jahr, oder Team of the Year. Mal schauen, und die Mannschaft sieht bei mir so aus, ich habe in meinem Pack gesagt, es sind nur deutsche Leute, also das sind jetzt mal meine 11 soweit, das sind alle aus den Packs gezogen, man sieht mit Adrian und Baston vorne, den Hermann auf der Seite mit Schmiedebach, heißt er, glaube ich. Ja, Schmiedebach, Meier und Embolo, Embolo RM, komischerweise, hat jetzt Upgrade bekommen auf rechts außen, weil halt Schalke rechts spielt und nicht im Mittelfeld, komisch eigentlich. Ist eigentlich eher, also für seine Werte ist er eher ein Stürmer. Schusswert ist anscheinend auch runtergegangen. Jedenfalls habe ich den Knochen da noch und dann den Bernie. Ja, und halt da noch weitere Spieler, die uninteressant sind. Das ist das Team, das ich jetzt bis jetzt habe. Wieso vielleicht für euch interessant ist, wieso ist jetzt eine Woche nicht gekommen? Mein Laptop ist kaputt gegangen. Das heisst, die Festplatte ist weg, alle Dateien sind weg, auch meine VA-Arbeit, die ich schon 20 Seiten geschrieben habe, ja. Oder auch für die Roadtrip, wo ich Sachen geplant habe, alles weg. Jetzt ist das Problem aber, ich kann Folgen aufnehmen wie die. Problem ist, ich bin entweder zu leisig oder die Videos sind nicht gut bearbeitet. Ich hoffe jetzt aber, ich habe jetzt nächste Woche, schaffe ich nur wenig, schaffe ich 3 Tage dafür jetzt das Wochenende. Ich hoffe, dass ich einen Laptop finde, wo ich haben kann für die Reise, für den Roadtrip, weil sonst kommt eine Woche nichts und das will ich auch nicht. Dann kommt einfach eine Woche nichts. Und dann muss ich schauen, wie ich das mache. Weil das will ich auch nicht natürlich, auch für euch ist wäre das sicher scheiße. Das Einzige, was ich könnte machen, ist Livestreaming jeden Abend mit dem WLAN von den Hotels, wo wir angehen. Das ist das Einzige, was wir machen könnte, aber jetzt mal schauen. Jedenfalls, ja, FIFA 17. Ihr dürft entscheiden. Eine Mannschaft im Karrieremodus. Nein, zwei Mannschaften im Karrieremodus machen. Einmal FCB und einmal FCB und einmal eine andere, was ihr dürft auswählen. Schreibt es jetzt in die Kommentare, es ist eure Entscheidung. Ihr dürft jetzt in die Kommentare schreiben. Die Mannschaft mit den meisten Stimmen kommt hier. The Journey hat das Gerücht gegeben, dass nur eine Saison gespielt wird. Da werden wir selber auf eigene Faust kommen. Das heißt, es wird im ganzen FIFA vier Serien geben. The Journey, Karrieremodus mit eurem Wunschmannschaft, eine mit dem FCB und eine Ultimate Serie. Das heißt, vier Folgen FIFA. Keine Angst, es wird am Wochenende, ich habe jetzt so geplant, dass ich Montag zwei oder Montag sicher eins rausbringe, Mittwoch, Freitag und Wochenende und eventuell am Wochenende zum Beispiel Livestreaming machen wir kein FIFA. Ja. Und was, wenn ihr euch entscheidet, kann ich am Montag aufnehmen. Am Montag werde ich dann ein paar Videos aufnehmen, vor allem eben der Roadtrip-Info-Video. Eigentlich kann ich das mit der Kamera machen und mich dann zeigen auch noch. Aber das ist jetzt leider nicht möglich. Ja. Das müssen wir jetzt alles schauen. Also das wird einfach ein kurzes Infovideo für euch. Ihr dürft dann eben mitentscheiden, was ihr möchtet, was halt, also was ich euch jetzt mal fragen, was haltet ihr von FIFA 17 bis jetzt? Ob es euch gefällt oder nicht, schreibt es in die Kommentare und eben vergesst nicht, Karrieremodus-Team aufschreiben. Wir sehen uns also am Montag zurück dann mit dem Karrieremodus. Bis dann und ciao zusammen.